Im Moment ist bei uns nicht viel los. Die Studierenden sind in den Semesterferien nicht da, viele Arbeitskolleginnen auch nicht. Was machen wir in dieser Zeit? Richtig, wir kommen endlich mal dazu, unsere Bücher selber zu lesen und abzustauben und diejenigen zu archivieren, die selten gelesen werden. Man vergisst gerne, dass an einer Unibibliothek im Unterschied zu einer öffentlichen Bibliothek nur ein kleiner Teil, vielleicht 5% der vorhandenen Bücher in einem Jahr auch ausgeliehen werden. Das heißt, man muss die nicht alle frei zugänglich aufstellen. Hier testen wir eine Auswahl an Kugelschreibern. Die Kriterien sind das Aussehen, wie sie beim Schreiben in der Hand liegen, ob die Tinte schmiert, der Preis, das Material und so weiter. Das schönste und praktischste Modell lassen wir dann mit unserem Logo bedrucken. Nun denkt man sich, ist das keine Zeitverschwendung? 1 Stunde lang zu zweit Kugelschreiber testen? Wenn ihr wüsstet, dass ich die gleiche Rechnung 3-mal bei der Finanzabteilung einreichen musste, bis sie bezahlt wurde, oder dass ich verschiedenen anderen Abteilungen hinterher telefonieren oder mailen musste, weil Dinge nicht klappten und das auch niemand zurückmeldet, dann relativiert sich die Zeitverschwendung. Man will ja nicht 2000 oder 3000 Kugelschreiber bestellen, die schlecht in der Hand liegen oder schmieren. Nebst der Arbeit in der Bibliothek unterrichte ich auch an einer Akupunkturschule. Wir bieten Kurse an für die Vorbereitung für die höhere Fachprüfung für Naturheilpraktiker. Der nächste Eingabetermin für schriftliche Arbeiten ist im September. Das heißt, ich bin wieder ziemlich mit Korrekturen beschäftigt. Außerdem habe ich mal wieder Ja gesagt. Gleich zu 2 Anfragen für ein Peer Review. In letzter Zeit habe ich ja einiges abgelehnt, weil ich keine Zeit hatte, mich nicht kompetent fürs Thema fühlte oder keine Lust hatte, gratis für Verlage zu arbeiten. Nun, diese beiden Anfragen passten inhaltlich sehr gut. Beim ersten Manuskript handelte es sich um eine qualitative Studie. Allerdings konnten mir die Autorinnen die Forschungslücke nicht aufzeigen. Ich fand die Fragestellung schlicht unwichtig. Und die Interviews waren auch schon derart lange her, dass ich sagen würde, dass die Ergebnisse inhaltlich überholt sind. Beim zweiten Manuskript handelte es sich um einen Umbrella Review, obwohl die Autoren diesen Begriff vermieden haben. Die Suchstrategie war einmal mehr leider sehr bescheiden und es fehlten wichtige Ergebnisse. Ich habe beide Artikel abgelehnt. Oft empfehle ich ja auch einfach eine größere Überarbeitung. Aber meine Erfahrung zeigt, dass manche Autorinnen das Manuskript dann nur leicht überarbeiten und nach 2 Monaten wieder einreichen. Es ist einfach schade, wenn bei einer systematischen Literatursuche die Suche selbst schlecht gemacht ist. Das ist der erste Schritt in der ganzen Arbeit und der ganze Rest hängt dann davon ab. Daher lohnt es sich, bei der Literatursuche etwas mehr Zeit zu investieren und eben auch in der Bibliothek mal um Hilfe nachzufragen. Das war dann irgendwie unerfreulich. Man liest ja lieber gut durchgeführte und korrekt beschriebene Forschungsarbeiten. Wie diejenige, die mir die Uni-App eines Tages anzeigte. Es ging darin um sozial nutzlose Jobs, die sich hauptsächlich bei Verwaltungsassistentinnen im Marketing und Verkauf, bei Firmenanwälten, im Finanzsektor und im Management fanden. Wie bereits erwähnt, besteht ein wesentlicher Aspekt von Gräbers Theorie darin, dass er einige Berufe als von Natur aus nutzlos für die Gesellschaft betrachtet. Er definiert daher BS-Jobs als eine Form der bezahlten Beschäftigung, die so völlig sinnlos, unnötig oder schädlich ist, dass selbst der Arbeitnehmer ihre Existenz nicht rechtfertigen kann. Auch wenn er sich als Teil der Arbeitsbedingungen dazu verpflichtet fühlt, so zu tun, als ob dies nicht der Fall wäre. Am wenigsten sozial nutzlos wurden übrigens Berufe im Bereich Bildung, Ausbildung und Bibliothek empfunden. Nebst der Branche waren auch die Arbeitsbedingungen ganz wichtig. Also zum Beispiel wenig Routinearbeit, viel Autonomie, gute Vorgesetzte, Teamwork und Kundenkontakt. Am Freitag erhielt ich ein Paket voller Goodies. Ich hatte an einer Studie teilgenommen und das schon fast vergessen. In der Studie ging es um Frauengesundheit 40+. Vermutlich hätte ich ankreuzen sollen, dass mein Gedächtnis auch nicht mehr so gut ist wie früher. Jedenfalls habe ich mich sehr über die Überraschung gefreut. Wochenende. Die teilweise unausgewogene Berichterstattung, reißerische Titel, Fehler in den Artikeln und die Art, wie die Kommentare überprüft wurden, hat mich geärgert. Ich habe daher mein Abo bei einer Tageszeitung gekündigt und dafür ein Abo für Fantasy-Bücher abgeschlossen. Sobald das erste da ist, werde ich es euch zeigen. Vielen Dank fürs Zuschauen und bis zum nächsten Video.